Leben, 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 Würdig leben, würdig leben. Dürft ich leben, dürft ich leben, tät ich leben, nur ein wenig. Tätig, würd ich leben, stolz, spärlich leben, tätig, würdig. Dürft ich leben, tätig leben, würd ich leben, spärlich nur. Tätig leben, stolz erhaben, tätig, dürft ich, würd ich, tätig leben, leben dürft ich. Möcht ich mächtig leben, ich würde leben, würdig, würdig. Tätig, dürft ich, würdig ist, leben möcht ich, tätig leben. Mächtig, möcht ich, dürft ich, würd ich, leben würdig nur. Weise, weise, weise Worte weisen Würde. Werben mich und weisen mir, wie es würde, wenn es wäre, wenn es würde, würdig wäre. Weise, weise, trifft mich, trifft dich, trifft daneben, trifft mich voll. Leben, Leben, Weisung geben. Wie das Leben leben soll. Lebenswege es erwägen, Lebenswege lebensweg. Lebenswege wägen wiegen, Leben, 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 weg. Leben weg. Leben wegen Lebensweg und Leben weg. Leben wecken, weg, das Leben weg ist auf und weg. Leben, Leben hin und weg. Leben her, wie das wäre. Oh, lauter Leben, Recht auf Leben, Leben her. Herden leben, Erden leben, herrlich leben. Herdes Leben, hin und weg und her. Her und hin und Zweck und Sinn. Und Sinn und Zweck und Grund und Leben. Eben. Jetzt und gleich. Egal und gleich. Sofort und jetzt. Egal. Ja, jetzt, egal und Zweck. Hier sein. Da sein. Hier sein. Leben her, Leben her und Leben hin. Leben, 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 Lebenszweck, Lebenssinn, klar. Leben geben, Leben her, Leben hin und Leben weg. Lebenssinn, Lebenszweck. Leben wegen Lebenswort. Weg ist, weg das Leben. Treu. Treu. Meister. Meister. Meister, was ist das Leben? Das Leben ist das Leben. Aha. Meister. Meister. Was ist das Leben? Dann, wenn das Leben das Leben gegessen hat. Alle. Alle. Das ist das Leben. Aha. Meister. Meister. Was ist das Leben? Dann, wenn das Leben alle gegessen hat. Das Leben hat uns gegessen. Mich. Was ist das Leben dann? Fort. Aha. Fort. Meister. Meister. Ist das das Nichts? Wenn das Leben alle gegessen hat. Das Leben hat uns gegessen. Mich. Ist das das Nichts? Schau dich um. Siehst du nichts? Das Leben ist immer fort. Das Leben ist immer fort. Immer wären. Fort. Das ist das Leben. Das Leben ist nichts. Das Leben hungert. Es hungert nach sich selbst. Aber es ist nichts. Es verzehrt sich. Oh, Meister. Das Leben verzehrt sich. Aber es ist nichts. Was ist es dann? Nachleben. Meister. Du verstehst nichts. Ja. Nein. Das ist das Leben. Gib es dem Leben zu essen. Nichts. Das Leben verzehrt sich. Nach Leben. Leben. Nach Leben. Immer fort. Alle. Warum lässt du das Leben hungern? Aber. Das Leben hört nicht auf, immer fort zu sein. Wenn du nicht bereit bist, das Leben zu speisen. Essen und sein. Unsterblich der Mensch, der sich nicht verzehrt. Ich verstehe nichts. Damit speise ich das Leben. Es ist nichts. Mein Nichts. Das ich verstehe. Meister, ist es das? Aber, aber wie kann das Leben nichts essen? Schweig. Sieh dort die Schlatte. Sie versucht sich selbst zu verspeisen. Sie scheitert. Es ist der Mund, den zu essen dir nicht gelingt. Was wir brauchen, um uns zu ernähren, können wir nicht mit demselben verschlingen. Das ist Hoffnung. Ja. Es wird immer etwas übrig bleiben, an das zu essen, wir nicht gelangen. Das ist das Leben. Meister, das Leben ist Hoffnung. Bis es endet, sich zu verzehren. Nachleben. Ja. Und hat es nicht vermocht. Oh, Meister, das Leben ist nicht nichts. Oh. Nichts, nichts hat keinen Mund. Nichts kann nicht daran scheitern, sich zu verzehren. Nachleben. Danke, Meister.